Hallo und herzlich willkommen in der Adjeko Pressebox zum Pressetalk nach dem 55. Spieltag und der Partie Löwen Frankfurt gegen die Iserlohn Roosters. Endergebnis 3:2 nach Verlängerung für die Löwen Frankfurt vor 5.085 Zuschauern in der Eissporthalle Frankfurt. Die MVPs des heutigen Spiels werden präsentiert von Lotto Hessen. Bei unseren Gästen ist es der Torwart mit der Nummer 20, Jonas Neffin, geworden, und bei den Löwen der Stürmer mit der Nummer 8, Nathan Burns. Zu meiner linken Seite jetzt Gästetrainer Craig Poss, hallo, und zu meiner rechten Headcoach der Löwen Frankfurt, Jerry Fleming. Hallo Jerry. Und der Gast hat wie immer das erste Wort, Ihr Statement zum Spiel bitte. Ja, guten Abend zusammen. Ich möchte Jerry und seine Mannschaft zum Sieg gratulieren. Es war ein sehr knappes Spiel, aber das Quäntchen Glück hat uns ein bisschen gefehlt. Dankeschön. Danke für Ihre Worte. Jerry, Gratulation zum Sieg. Wie hast du das Spiel gesehen? Thanks, Bosser. Schönen Abend. Listen, I thought it wasn't our best game. We had some guys sick, some guys banged up. I thought that Iserlohn played a great game. They really did. They clogged us up in the neutral zone. Their 1-3-1 gave us fits. They really caused a lot of turnovers. They came at us. Their forecheck was strong tonight. I thought Hildy was big when we needed him. Definitely wasn't our best game. We found a way to win, though. We were resilient, and like I said, kudos to the guys. We had a lot of guys that were under the weather here. I think we've played a lot of hockey in the last week, so I think it's going to be important that they get a day off to recharge the battery. But I think we snuck one out tonight, but we'll take it. Dankeschön. Danke, Jerry, auch für deine Worte. Fragen der Presse gibt es keine. Dann unseren Gästen gute Heimfahrt und alles Gute für die nächsten Spiele und bis zum nächsten Mal.